bist du mit francebleuelsass.fr mit Foreigner. Sag ich es richtig? Ja, ganz genau. Oh je, ich habe mich verbessert. Am Montagmorgen geht es schon wieder 9:30. France Bleu Elsass. Und heute ist ein wichtiger Tag. France Bleu Elsass hilft in der Association des Paralysés de France. Und Pierre, du hast noch etwas auf Internet gefunden. Ja, es ist wahr, es ist der Tag von der lebenden Personen, von alle, die von Machtlosigkeit leiden. France Bleu Elsass macht natürlich mit und unterstützt sowieso die Vereine, so wie zum Beispiel die Association des Paralysés de France, kurz gesagt APF. Über dem Site apf.asso.fr. Ich kann euch mit dem Site bis Dezember spielen, mit dem Andidon, da spenden ihr und dann kriege ich Klicks. Nummer manche Geschenke sind zum Gewinnen, so wie, ja, etwas Kleines, ein Peugeot 208, eine Reise nach Kuba, nach Disneyland, Hosenpiepser und so weiter. Aber das ist ein nationaler Sitz. Bestimmt gibt es auch etwas im Elsass. Ah ja, der Sitz von der elsassischen APF, die sind in Straßburg und in Melüse und sie haben ein Site mit einer komplizierten Adresse, DD87 oder DD88, es kommt darauf an, ob ihr im Unterland oder im Everland sind, dd87.blog mit dem s.apf.asso.fr. Ja, das ist eine lange Adresse. Und das ist also für DD88. Und dort drauf ganze Ereignisse, wie organisiert waren, die Kontaktinformationen von den Vereinen, von den Partnern, alles für seine Schwerbehinderung besser zu leben. Es ist eine komplizierte Adresse, du hast recht, aber man wäre so eine finden, Erik Sanders? Ja, ich brauche nur im Google APF 67 oder APF 68 tippen. Wenn ihr nicht DD87 oder DD68.blog.apf.asso.fr tippen wollt. Auf dem Twitter gibt es natürlich euer Konto, zum Beispiel an der Adresse @APF Handicap oder auf dem Facebook an der Page APF du Bas-Rhin. Sie verlangt euch so eine Page, der hat jetzt 1400 Abonnierte oder auf die nationale Page Association des Paralysés de France. Da waren ihr Unterkunft kriegen. Und natürlich, das alles findet ihr wieder auf francebleuelsass.fr, so wie die Sendung, wie wir gerade gemacht haben, mit der Sonja Rüpp, wie ist das alles vorgestellt. Wie gesagt, der Andidon bis am 1. Dezember, aber France Bleu Elsass hilft du auch mit. Das ganze Jahr, nicht nur Hits, aber heute reden wir ein bisschen mehr davon. Überall in ganz Frankreich, alle France Bleu tun da helfen. Und das können wir auch noch den Steuern abziehen. Aber voilà. Das ist auch wichtig zu wissen. Das haben wir gern. Was wir abziehen können, ist immer noch besser auf France Bleu Elsass. France Bleu Elsass. France Bleu. In der Taverne kehrt dich ein, da sah ich dich beim Kerzenschein. Und nach dem ersten Tanz mit dir hat sich die Welt gedreht mit mir. Die Buzuki, die Nacht und der Wein, ja, sie läuteten für uns die Liebe ein. Als die anderen schon alle gegangen, schien der Mond nur für uns ganz allein. Die Buzuki, die Nacht und der Wein brachten uns dazu, einander nah zu sein. Als das Lied von der Liebe sie sangen, die Buzuki, die Nacht und der Wein. Die letzten Kerzen gingen aus, da gingen wir verliebt nach Haus. Und jeder hat dabei gespürt, dass dieses Lied nie enden wird. Die Buzuki, die Nacht und der Wein, ja, sie läuteten
France Bleu Elsass. Laurent Voulzy, Spirit of Samba auf France Bleu Elsass.fr. 20 bis 10. Zeit aus mal miteinander von einem Wort retten. Und heute reden wir von Obst mit euch, Daniel Krevener-Werner. Wir sind jetzt in der Obstzeit, also das Winterobst jetzt, wo man tut ernten, wo man holt jetzt für den Winter. Und da denke ich immer dran, ich hab jede Jahreszeit gern. Jede Jahreszeit hat ihre Eigenschaften. Diesmal denkt man das Wort Obst oder Obst. Manche sagen Obst, manche Obst. Ne? Das ist also das ist der Altdeutschspruch, ganz Altdeutschspruch. Ist das, hat man da gesagt, uba etas. Das ist ein bisschen kompliziert. Ne? Was hat das bedeutet? Das hat bedeutet Apps, wo man zu Apps isst. Weil jetzt zuerst hat das Wort Obst oder Obst bedeutet auch zum Beispiel die Hülsenfrüchte oder alles, was man zu Apps isst. Und dann haben wir das Wort natürlich der Obstgarten.
das ist Le Verger. Hein? Und wir denken daran, weil am 5. Oktober an St. Placide, noch sagt man, wenn St. Placide kommt her, ist der Obstgarten leer. Quand vient la Saint-Placide oder à la Saint-Placide, le verger est vide. Hein? Wie savez ihr Obst oder Obst? Wie savez ihr? Aber seit als momentan auch der Jonathan ist durch, ganz einfach, da ist alles leer. Daniel Krivner Werner, wenn ihr von dem Wurst, Obst will reden und alles darüber will wissen, ist normal Meli Zurich auf francebleuelsass.fr. Was ist los, Pierre? Nein, wir sind so gut. Ich habe ja immer Hunger, noch verwechseln eine Wurst mit Wurst. Mit Obst und das ist ein ganzer Menü. Aber es gibt aber auch etwas Gutes noch wie Röhgebratelt mit der Fermoberge vom Dreh, das ist am Markstein, da oben, gell, ganz hoch, 1100 Meter hoch. Und wir waren der Rezept an, aber es gibt auch noch ein Ereignis, ein Wandelfest. Und ich glaube, ihr habt euch eine, wie kommt. Ja. Wir werden davon reden in ein paar Minuten auf France Bleu Elsass mit dem Michel Daiber, wie mit uns wird sein. In 3 Minuten wir werden vom Wandelfest reden, aber auch von der Fermoberge, die Leute gehen immer gerne hier auf. Frische Luft schnappen, es ist noch niemand gestorben von frischer Luft. Also, und von der Stimmung auch nicht. Aber das haben wir hier auf France Bleu Elsass. Elsass ist unser Länder, stolz können wir sind. Was ist am Bändel, steckt tief in uns drin. Wir wollen immer dran denken, das sind ihre Holden, unsere Kinder schenken. Kinder vergessen das nicht, wenn's auch kostet ein bisschen mehr. Zukunft liegt in ihrer Hand, die Zukunft von Elsass Land. Glocke soll es verkünden, wir wollen dran glauben, wir müssen weit finden, unsere Spruch soll leben, nach dem so langen Winter, alles näher wird, Eltern mit den Kindern, verbreitet die Brot, frei auf unsere Spruch, erwacht zum Leben noch und noch. Wir wollen nicht letzte sein, kämpfen drum, es ist nicht nur Maschine. Kinder vergessen das nicht, wenn's auch kostet ein bisschen mehr. Zukunft liegt in ihrer Hand, die Zukunft von Elsass Land. Frühjahr für unsere Sprache auf francebleuelsass.fr mit dem Orchester Roger Alm. France Bleu Elsass. 3/4 wie jeden Tag reden wir vom Fest, was los ist im Elsass. Nicht nur Feste, aber viele Sachen, wie hier im Ländle passieren. Und hier sind wir heute im Everland. Wir sind hier in der Barre. Ja, wir gehen ein bisschen spazieren miteinander. Und wir reden davon mit dem Michel Daibar, wie mit uns ist. Bonjour Michel. Bonjour. Ich bin also von der Fermoberge auf Rhein, gell? Ja, over am Schnapp verriert. Voilà. Ist die groß?
Nein, es ist eine ganz kleine Barriferm. Und ich glaube, ihr Papa hat auch eine Ferme-Auberge, gell? Ja. Ihre Eltern. 7 Kilometer weiter gegen Markstein. Haben ich sie frisch aufgemacht? Wir haben gekauft vor 7 Jahren mit meiner Frau. So wie der Papa hat noch Lust gehabt, für selber machen. Ja. Ja, wir sehen am aufgezogen. Und da werden wir auch vom Fest reden, da machen wir auch mit am Wandelfest, gell? Das ist an dem Wochenende. Er wird uns alles erzählen, was er da schon einmal produzieren. In der Ferme Auberge, da machen wir noch viel Sorgen, was man auch da gut kann essen. Ruhige Brädel vielleicht, aber nicht nur. Noch andere Sorgen und der Michel Daibor ist unser Gast auf francebleuelsass.fr. France Bleu. France Bleu Elsass. Von Colmar bis auf Mazzaral ist eine schöne Isabahn. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durch ins Münstertal, juhe. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durch ins Münstertal, juhe. Der Markt auf Colmar macht die Reis, will Verkäufer sind nicht Geist. Bin das Seiler um der Kroja, hängt sie auch am letzten Woja. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Bin das Seiler um der Kroja, hängt sie auch am letzten Woja. Et Saint-Joseph ist Terminus, wer auf der Marik stieg der Rüss. Ach, Wiftach singt, het Lust verloren, breit sich für a gut geschafft morgen. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Ach, Wiftach singt, het Lust verloren, breit sich für a gut geschafft morgen. Der Bauer geht Pfirsich Geissler holen, meint zuerst setzen Mepper gestohlen, find no mal noch Kopf von Seil, wo hängt am Händler war ja Teil. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, find no mal noch Kopf von Seil, wo hängt am Händler war ja Teil. April dem Chauffeur hat die Nase, warum bist denn du so schnell gerast? Du allein bist schuld und dran, als ihr jetzt Gegeiß mehr habt. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Du allein bist schuld und dran, als ihr jetzt Gegeiß mehr habt. Der Martler ist in großer Würd, nimmt sie Stacker und sie hört, ich geht's auf Fürs auf Mazzeral, rett mir nem von der Isabahn. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala, ich geht's auf Fürs auf Mazzeral, rett mir nem von der Isabahn. Von Colmar bis auf Mazzaral ist eine schöne Isabahn. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Trulla, trulla, trullala, trulla, trulla, trullala. Es ist ein Genuss mit dem Zicklage, durchs Münstertal, juhe. Trulala mit dem Patrick Breitl im Münstertal ist so schön und das haben wir auch gerne, so gute Stimmung auf francebleuelsass.fr 10 bis 10. Wir sind mit dem Michel Daibor von der Ferme Auberge auf Rhein und du schon einmal, sie lädt wie nicht weit vom Schnappverriet. Gerade über drauf vom Nummenkohl-Platz Basel. Und du, wenn wir da oben sind, was sieht man schönes? Was hat man für eine Landschaft? Da haben wir die ganze Vue auf die ganze Gerät, auf dem Petit Honeck, Honeck, Roter Bachkopf. Der ganze Gamm sieht man von bei uns. Was ist kümm 10 ungefähr? Da sind wir normalerweise noch im Kaffee, aber was kann man noch bei euch finden? Ja, vor allem, was wir produzieren, was wir kochen da. Sind ihr mehr spezialisiert im Käse oder in Ja, wir was? machen Käse und mit dem Mulga von der Käse ziehen wir Soja auf, wo alle 2 Wochen gemetzigt waren und verwurstelt waren. Voilà. Bisschen vor allem. Gibt es Wädele, gibt es ganz gute Sachen bei euch? Ja, Braskopf mit Wurst, Leberwurst. Und das alles mache ich selber? Nein, das ist unsere Metzger, der macht, aber mit unserem Fleisch. Ah, voilà. Das ist also Fleisch von Elsass, wie bei dir. Bei uns, vom Hof, ja. Und du, kann man bei euch jeden Tag essen? In der Ferme Auberge? Alle da, gerade nicht Dienstag oben und Mittwoch. Und das ganze Jahr oder machen wir Nein, wir machen auf Anfang Avril bis am 1. November. Und da kann man eine schöne Sache sein, wenn man bei euch isst oder schläft. Da kann man auch zum Beispiel die Kiesen wie nach Semalige oder? Ja, man kann, die Weide ist gerade um die Firma rum. Der Malstall ist in der dran, die Käserei, da können die Leute
die Hähne schauen, die Kälber streichen und schauen, was wir machen. Und ihr habt also angefangen mit ihrer Frau, hat die Fermauberge abgekauft. Ihr Papa hat auch eine Fermauberge, ihre Eltern. Hat sich das so gefallen, ja, für das wieder zu machen? Ja, ich bin dann aufgewachsen und das steckt im Blut. Und, voilà, und wir haben gerade die Occasion gehabt, für eine kleine Wirtschaft zu kaufen. Und die Lage ist wunderbar. Und voilà, wir haben wieder heimgefühlt und noch. Voilà. Und es ist auch gefitzt, dass nach 2 Jahren die Jungen auch dabei sind, also wieder schmarren, gell? Ja, es ist ein ganz guter Dynamismus im Sektor mit den Jungen, die wieder schmarren. Und es ist richtig ein Engagement für die nächste Generation. Hoffentlich geht es so weiter. Und das kann man nur unterstützen. Also in ihrer Fermauberge, was kann man noch schönes machen in der Gegend, wenn man schon kommt? Wir können schon ganz schöne Randonnee machen. Denn, es ist richtig, es ist auf dem Kamm, man sieht weit und es ist lebt, es ist Wildvieh, es ist Kühe auf die Weide mit der Glocke. Voilà, es ist Haben ihr viel Kühe? Ja, im ganzen 90 Stück, ja. Man 30 Mal Kühe, man so 15 Allitant für das Fleisch und die Kälber und die Kalber, voilà. Und das ist Arbeit für das ganze Jahr noch? Für das ganze Jahr im Winter auch. Man findet es auf dem Facebook, gell? Ja. Und auf Internet kann man euch treffen. Wie jeden Tag die Ferme aufrein, das ist 03 89 77 67 68. Und du zum Beispiel sind nicht offen? Nein, heute haben wir zu, also ja keiner kommen. Montag und Dienstag? Dienstag oben und Mittwoch ist zu, normalerweise. Und der Rest vom Zeit egal, wenn ihr normalerweise am Montag sind wir auf, gerade nicht, dann ich steig auf Straßburg. Aber voilà, es ist schon frei, dass wir Rest haben. Und wir werden auch vom Wandelfest reden. Ist das erste Mal wieder mit ihr als Ferme aufrein? Nein, seit das erste Jahr. Am Anfang mit der Papa, ich habe mit dem Papa gearbeitet vorher und jetzt immer noch auf der Bürgerei sind wir miteinander, ja. Mit dem Bruder noch. Und die erste Fest auf Milbach sind wir dabei. Und das ist eine schöne Wanderung, wie nach hier werden morgen. An dem Wochenende, wir werden davon reden, in ein paar Minuten mit France Bleu Elsass, mit dem Michel Daibar, wie unser Gast ist. France Bleu Elsass. France Bleu. Porte l'eau, porte la vie, du ciel à ton seau, le jour et la nuit. C'est de l'or entre tes mains, chaque jour qui passe fait la terre plus lasse. Porte l'eau, porte-la bien, surtout fais attention, ne renverse rien. Fais l'effort, tu le sais bien, chaque jour qui passe fait la terre plus lasse. Et tu sais, les lions sont vraiment des reines. Leur amour, elles donnent et plus jamais ne le reprennent. Le soleil les assomme, fait monter leur peine. Oui, tu sais, les lionnes sont vraiment, vraiment des reines. Porte l'eau, porte la vie. Tu dois courber le dos pour un peu de pluie. C'est de l'or entre tes mains. Chaque jour qui passe fait la terre plus lasse. Mais tu sais, les lionnes sont vraiment des reines. Leur amour, elles le donnent et plus jamais ne le reprennent. Le soleil les assomme, fait monter leur peine. Oui, tu sais, les lionnes sont vraiment, vraiment des reines. C'est l'espoir qui revient, c'est la vie qu'elles ramènent. Dans leur seau bien plein, fatigués. Lilian mit dem Yannick Noah auf francebleuelsass.fr Tovir und wir haben sie noch mit der Applikation France Bleu kostenlos gerade runterzuladen auf das Smartphone und auf Tablet. Und gleich geht France Bleu Elsass am Television durch.
Guten Morgen, Hervé, guten Morgen, alle. Heute Morgen fangen wir an mit einer grossen Wanderung. Wir gehen auf Milbach. Du, im Münstertal sind wir mit Michel Deibach. Bonjour, Michel. Bonjour. Michel, an dem Wochenende ist Wandelfest in Milbach. Was ist denn da los? Sind die Kiwi abgehen oder ihr seid dabei? Wir sind dabei. Wir gehen von unserer Firma ab mit dem Vieh und dann gehen wir bis auf Milbach am Samstag. Und da sind andere Bauern, die den ganzen Tag gehen durch. Die kommen von aller Seiten vom Tal, kommen sie herab im Tal und gehen auf Milbach durch für ihre Leute ihren Vieh zeigen, weil sie schön geschmückt sind mit der Glocke und schön säufer, schön proper sind. Ja. Und wie viele Kühe habt ihr? 90 Stück und wir gehen durch mit 80 so. Ah, voilà, ihr nehmt nicht alle mit. Nein, die kleinen laufen nicht. Dann sind noch andere wie mit. Und da gibt es eine, viele Kiwi, die werden kommen. Den ganzen Tag gehen 8 durch. Und da kann man die Glocke herleiten, also mit einer ganzen Kiwi, die du mitmachen wären, auf France Bleu Elsass. Und noch, wie gehen wir an? Ich gehe ab zuerst, man hört es, voilà. Gehen ab, wir gehen durch an den Saal und dann halten wir 200 Meter zurück wieder und dort wird gemolken und dann morgen wieder und am Sonntag gehen wir wieder bis auf Rot und dann sind wir endlich daheim. Ein grosses Fest, wie man nicht verroppeln müssen. Es ist an dem Samstag, morgen ab, wenn ich genau ab 9 ungefähr, gell? Ja, so um die 9 herum, ja. Und bis wenn wie lange Um laufen? 12 Uhr halten wir auf Mittlach, dort wird wieder ein Gaskutle gemacht und dann gehen wir am Nachmittag gegen die 2 wieder fort, dass wir um die 4 auf Milbach sind. Und das ist also eine Tradition, wie ich schon lange mache in ihrer Familie auch. Und noch gibt es so ein Fest mit Malger Oven. Und das ist ja eine Neuigkeit mit der Race Vosgienne, gell? Ja, ça m'a avant aux enchères de Génis. On a gehen die Leute da und découvrir la Race Vosgienne, die es noch nicht kennen. Ja. Voilà, ihr braucht ja keine kaufen, gell? Aber nur Nein. drüber ein bisschen erzählen und sie entdecken. Die ganze Kies ist ein richtiges Familienfest, gell? Wie man auch die Bauern vom Elsass unterstützen, wenn man kommt. Ja, das ist die Hand von der Saison. Wir gehen wieder mit dem Vieh fort. Wir sehen im Frühjahr mit Freude wieder auf. Voilà. Und im Spätjahr, jetzt mit dem lüsigen Wetter, das wir andauern, sagst jetzt ist die Zeit, dass wir wieder gehen. Aber ich Und schaffe die trotzdem das ganze Jahr. Ja. Also, Rendezvous am Wandelfest an dem Wochenende RW. Das wäre zwar jetzt bis morgen wieder.